Das kann man auf dem Fußballfeld und an einer Beerdigung sagen. Javi. Du Hurensohn! Einfach schnell für mich an der Beerdigung, wem sagst du das? Ja, weisst. Wenn du erben willst und so, gibt es halt Diskussionen. Das stimmt, du hast recht. Du hast recht. Milan, was kann man auf dem Fußballfeld und an einer Beerdigung sagen? So, komm schon, mach ihn endlich rein, Mann. Gut, also Javi, Fußballfeld und Beerdigung, was kann man sagen? Ich hole mir schnell ein Bier, wenn ihr auch etwas. Milan, Fußballfeld und Beerdigung. Ja, nichts mehr. Joso? Er hat ins Gras gebissen. Javi, hast du noch einen? Er ist immer im Abseits gestanden. Oh, poetisch. Oh. Joso, hast du noch einen? Fußballfeld und Beerdigung? Machen die Pyros aus, Mann.